Sich mit Lüt àngfründet und so und hat sich entschieden, gut, dort bleibe ich, dort bin ich sicher. Weil er hat niemandem gesagt, dass er Kohle hat, oder? Dass er mit, ja, Schweizer Aha. Und IV bezieht. Du, meine Kamera findet gerade mein Gesicht nicht. Warte einen Moment. Ja, sieht so aus. Ja, machen wir Gesicht finden. Yeah. So, jetzt läuft's. Sehr schön. Gut. Dann, J-Doppel, wo haben wir's? Wo haben wir J-Doppel? Da, J-Doppel und Dort hinter dann dem Pfosten. Jetzt hinter dem Pfosten. Meinst du mich, den Pfosten? Oder Nein. welcher? Ui, der Mike hat geschrieben, ja, was geht, Mike, willkommen. Ja. Nein, weißt du, der Dumm ist dumm, weil er versteckt sich eben hinter dem Pfosten. Aber der Pfosten ist kein Pfosten, sondern ein Pfosten. Und der Pfosten bleibt einfach stehen, weil er ein Pfosten ist. Und Ja, du bist der Pfosten, jetzt habe ich verstanden. Oh nein, nein, ich habe die falsche Maske drauf. Nein, ich bin nicht das Einhorn. Mi sorry. Ja, warte, ich muss da ein bisschen. Habe heute noch kein bisschen Frisur oder so gemacht und meine Cam ist ja eingeschaltet und ich sehe richtig kege aus. Aber scheißegal, scheißegal. Ich muss ja nicht hübsch sein, ich muss lustig sein. Voll. So, Gruppe bearbeitieren, dich einladen dünen Jupp. Und trinkieren. Also nicht flankieren, gell? Ich muss trinken. So mein ich. Trinkieren, voll. So, und dann Welle. Gut. Dann, wo ist meine. Da, meine Bank. Au, mein Rücken. Ja, ich habe immer noch leichte Rückenprobleme, aber sonst ist alles super. Und hoffe, meinen lieben Zuschauern geht's auch gut. Und was könnte ich sonst noch erzählen? Ja, weiß nicht. Smoker, du bist vorher gerade so im Redefluss gewesen. Erzähl doch noch ein bisschen. Über was Schon könnten wir noch fertig. reden? Schau mal da bei Mythenakte, ob gerade ein interessantes Thema für uns findest zum Reden. Aha, bin ich schon aus dem YouTube. Ja. Nein, muss ich zuerst mal anschauen, bevor ich über das kann reden bin. Von Sinne. Ja, vor allem da die 411-Fälle würde ich mir reinziehen, wenn ich du wär. Die werden dich sicher interessieren. Ah Ja, ja, da habe ich Bro, früher siehst mal, jetzt habe kennst ich du auch sicher den auch da die Serie, oder? ausgerüstet. Cold Case kennst du sicher auch, oder? Ja, sicher, sicher. Oh, das ist ja eigentlich das gleiche Prinzip. So mysteriöse Fälle versuchen zu lösen. Ja, voll. So ein bisschen in dem Stil, ja. Ja, kurz dann noch Munition. Voll. Ich muss da auch noch aufstocken. So. Genau, dann. Habe ich jetzt noch ein bisschen Cash übrig prinzipiell für Mopsi, aber habe ich ja keinen Bock. Ja, ich gebe da lieber für die Upgrades aus grad. Ja, ich habe eben schon meine Update, also zum Beispiel, was ist das gsi? Also wenn du kein SDU kaufst, bist du so gut wie tot. Nur meine Meinung. Ich dreh voll durch, dass ich hier sein darf. Das ist mein Rucksack gsi, den kann ich jetzt nicht mehr weiter upgraden. Meine Granaten kosten schon 2 Du hast zwei Millionen, Möglichkeiten. SMG, Ein SDU kaufen Rifle, oder nicht. Pistol, Du es Shotgun, einfach. Sniper nicht. Und da Ich habe Raketen. gerade unter 2 Millionen. Ja. Raketenwerfer kann ich noch, dann, also jetzt gerade eben nicht, ich meine, er ist noch unter 2 Millionen. Dann Bank, verlorene Beute ist noch unter 2 Millionen und eben Sniper. Bei Söldnern ist es wie bei Händlern. Voll. Nur mit einem guten Vorrat Ja, ich habe kommst du da. irgendwie Mir fehlt nur noch die Rifle, Assault Rifle mit 2 Millionen, Sniper, Shotgun, Shitter geht. Verlorene Beute und noch die Bank. Ah, Den Rest habe ich schon. Blut. Okay. Aber eins kaufe ich mir jetzt noch und das ist das Assault Rifle. Damn. Ein fairer Handel. So, fünf Teile an 2 Millionen fehlen noch. Läuft. Den habe ich noch. Oh, den muss ich noch go deponieren wieder. Bis dann das DLC mit den Level-Ups kommt, kommen da wieder ein bis vielleicht zweimal mehr Sachen noch. Yes, Sir. Und ja, Leute, ihr habt richtig gehört. DLC mit Level Up. Wir gehen fest davon aus, dass es kommt. Weil es bis Ja, das jetzt kommt immer gekommen ist bei Borderlands. Und wir sind auf zwei Zuschauer. Herzlich willkommen. Und ja, wir wissen aber natürlich nicht, wann. Das wird jetzt wahrscheinlich noch Ewigkeiten gehen. Aber es wird kommen. So, dann genau das da deponieren. Und jetzt diesen noch so machen. Warte mal. Ah. Noch mehr. Okay, dann können wir den da noch deponieren. So. Und genau, den muss ich noch ausprobieren. Der sieht nämlich noch nice aus. Den könnte man gerade täuschen mit. Das Haben wir nehme da? Wohl besser ich. Ah ja, wir wollen ja noch ausprobieren da. Von wegen der Laserkreuze. Und die kann man dann noch verkaufen. Dann, der Rest ist gut. Okay. Gut, gut. Dann rüsten wir mal aus. So, die da täuschen mit der. Und dann rüsten wir mal. Hä, was? Nein, stimmt, ich habe da noch einen neuen Kopf für meinen Charakter. Muss ich mal kurz suchen, finden. Oh. Machen wir noch, dass wir eine Säurewaffe safe ausgerüstet haben. Und dann verpassen wir ihr noch ein anderes Aussehen. Hä? Ups. So. Genau. Und dann diesen und ja, dann müssen wir einfach schauen, was hinten dran am coolsten aussieht. So. Oh, ich würde sagen, das da mal. Hat etwas. Okay, gut. Dann. Das Köpfli lassen wir dran. Den da will ich noch wechseln. Ja, noch mit der. Ja, nehmen wir da nochmal den. Und da nehmen wir Klebeband, immer dabei. Diese gut, da müssen wir noch die Farbe wechseln. Oh nein, warte, das sieht noch cool aus. Der Skin, was drauf hat, der lassen wir, ja. Aber ich will es mir mal noch genau anschauen. Kommentar. Ach ja, mit Zane. Black Schlick, willkommen. Ja Mann, mit Zane. Okay, das sieht in der Tat noch nice aus. So. Das ist irgendwie so Rorschach-Style. What the fuck, was ist denn das für eine Waffe, Mann? Wie sieht denn das Ding aus? Die hat einfach einen Motor drin, oder was? What the fuck? Ein Motor Mit mit Bazooka. Auspuff. Nein, mein Sturmgewehr. Ah, ich habe vorne, glaub, auch noch eine kleine Heizung dran. Schön. Wird mir wenigstens nicht kalt im Winter. Cool. Ja. Gut, dann sprechen schwer. Dann lassen wir das Rorschach-Ding nicht drauf und dann, den haben wir schon umgestylt und da schauen wir auch noch schnell rein, wie der da aussieht. Auch irgendwie spacig, aber schauen wir mal, wie wir das sonst noch könnten machen. Oh, ist nicht schlecht. Oh, mopsig. Ja, nehmen wir mit Mopsi auf dem Griff. Das ist gut. Mopsi immer toll. Dann, sonst ist gut, würde ich sagen. Genau, dann schauen wir da noch. Das ist ja eigentlich nicht so. Welche wollen wir zuerst ausprobieren? Die oder die? Schauen wir erstmal die. Tönt lustig. Herr mit dem Süßkram. Mal schauen, was die macht. Das Granate. Ja, voll. Okay, die. Vorher gerade verkauft. Ah. Sind schon, ja, verfolgt der Gegner. Ah, okay, ja gut, das ist... Ja. Das müssen wir jetzt nicht unbedingt ausprobieren. Weißt denn du per Zufall gerade, was Gleiten, Grinsen, Platschen ist? Nö. Okay, probieren wir es aus. Oh, wow. Oh, geil. Ich glaub, die behalte ich mal drin. Ist übrigens blau, gell? Nicht irgendwie legendär oder so. Schön, schön. Okay, dann Mission. Zu den Missionen der missionisierten Missionen. Ja, einfach nicht die Maliwan-Mission, weil ja, da haben wir noch, sind wir viel zu wenig gerüstet. Yes, sir. Für das müssen wir Wächterrang fett, fett putschen. Ja, am besten, wenn wir da mal irgendwie mit anderen Spielern... Oh nein, warte, ich weiss, was ich noch muss machen. Sag doch etwas. Ich habe immer noch nicht meinen Unicorn Head wieder angezogen. Ja, voll. So, ich muss ja wieder Space Unicorn sein. Da Space Unicorn J wieder am Stissel. Und dann machen wir noch kurz Farbe. Diesen machen wir... Ja, würde ich sagen grün. Weil wegen grün schön. Und Jay mag grün, weil wegen Green Jay, das macht irgendwie Sinn, ne? Und dann. Ach so. Das kann man ja noch umfärben. Aha. Ja, es sind immer zweifarbig. Also jede Farbe zwei Farben. Das sieht kacke aus. Ist einfach dunkler als vorher. So, dann nehmen wir das so. Und was kann man da noch umfärben? Oh, okay. Interessant. Was geht mit dem Kavalier? Mal das so machen. Nein, nein, das sieht scheiße Ah, da, aus. die haben ja auch. Gleiten, grinsen, platschen. Level Ich bin viel zu 26. bescheiden, um zu erwähnen, wie gut ich jetzt aussehe. Sind in meiner Box, das heißt, die sind sicher gut. Ja, ich habe sie auf Level 50. Das ist doch schön. Ja, voll geil. So, gut. Dann nochmal da schnell go Muni holen. Also Granaten, die, die ich verbraucht habe. So. Und dann Teleportationalisierung, zu wir gehen nach. Warte mal. Warte mal. Tumult im Dschungel, das tönt eigentlich gut. Ich glaub, das ist Eden 6. Bis später. Würde Sinn machen. Ja, das ist Eden 6. Gefräßiger Baldachin. Okay. Oh, da habe ich ja so gut wie nichts entdeckt mit dem See, ne? Ah ja, voll, mit dem bin ich einfach durchgerannt. Me remember. Da muss ich mich nicht wundern. Je jo, je jo. So, alles durchstrecken. Nochmal ein bisschen trinken da. Natürlich da schönes Etikett abdecken, dass man auch ja nicht drauf kommt, was ich da könnte trinken. Das bleibt jetzt ein Mysterium. Was für eine Farbe hat dein Getränk? Jetzt keine mehr. Ah, shit. So, steady, steady, good, 1 pound fish. Okay. Gut, los geht's. Pam pam bidli bidli bam pam pim pam pu pim pam pu. Hi. Lass dich verärgern. Bitte. Todeswunsch? Gewährt. Okay, und was kann's noch? Freude. So. Okay. Was ist der Unterschied? I don't get it. Hi. Nein, voll nicht. Ach so, ah. Ah, Moment mal, Moment. So, auf Freude umstellen, dann mal auf den da schiessen. Und jetzt ist es wieder Okay, ich lade ihn noch kurz. Der ist Jetzt kann ich wieder Freude und wenn ich ihn triff. Ah, dann komme ich. Ah! Okay, das hielt mich dann. Alles klar. Die Waffe hat eine Heal-Funktion. Das sind irgendwie so Vampirschüsse oder so. Was hast du denn da gefunden? Geil, ich hab Jacks Maske als Raumdeko gefunden. Ah, cool. Ja, die muss die eigentlich auch mal wieder aufhängen. Oh, so cute. Oi, ein Badass! Ach, wo Ja, kommen die denn die über? Schiessen. Strahlkreuzen, Bro. Ah, genau jetzt, wo ich Waffen wechsle. Geh, komm her. Ich mag deine Begeisterung besser. Oh shit, ja. Oh, da hast du gesehen, wie schnell das geht. Ja voll, ich glaub's auch jetzt, wir glaub's kurz kreuzen, dann haben wir erhöhten Schaden einen Moment lang. Ja, sieht so aus. Also, wenn mich nicht alles täuscht. Nein, die zwei letzten sind ja gerade ruckzuck. Voll. Okay, ja gut, dann haben wir unsere Waffen, ah? Dann sind wir jetzt Alien Busters! So, was habe ich da noch? Boah, da fehlt mir noch alles auf dieser Map, bis auf ein Typhoon noch. Oh, Voll, da oben sind wir noch gar nie gewesen, wo wir jetzt hingehen. So, ich auch noch nicht. Aber wir müssen da glaub's nicht runter. Ui, wo bist denn du? Ah, eben, ich bin. Wo willst denn du hin? Wir müssen schon da runter. Da rauf. Ah, dort rauf. Wir müssen dort rauf. Ja. Oh, ups, hab nicht gewusst, dass es noch dort oben durchgeht. Hui! Spüre die Blutgier. Aber voll. Irgendwer musste dich ja auf den Weg schicken. Oh je, die sind so cute, die Kleinen. Cool, dass wir so einen auf dem Schiff haben. Dann können wir alle anderen vernichten. Was blitzt denn da? Hey, hallo. Ein Badass Job. Ja, Mann. Wir haben wir schnell down. Bam, sag ich doch. Oh, und er hat mich gerade nicht anvisiert, darum ist er eingefroren. Coole Scheiße. Komm schon, komm schon, komm schon! Nice. Hallo? The fuck? Alter, das... Du Gott, das ist gerade ein fucking Laser-Dino gsi. Alter, ist das dein Ernst? Wir haben da fucking Space Laser-Dinos. Jupp. Und wie gesagt, das ist erst Verlauf 1. All die Gegner, die du bis jetzt gesehen hast, das ist ein Dreck dagegen, was noch alles kommt. Verlauf 2, Verlauf 3, Verlauf 4. Dort kommen andere Gegner. Die werden härter, stärker. Das sind dann praktisch alles nur noch Badasses. Und Ultra Badasses und Big Boss, so gesagt. Okay. Das Und die ist- sehen dann anders aus, oder wie? Die sind sowas von stärker. Also Die sehen sehen sie vielleicht nicht anders. leicht anders aus. Doch, Also, die sehen viel badassiger aus. Jeder einzelne. Okay, cool. Der kleine Furz da ist nicht ein kleiner Furz. Das Ja, aber zurück zum Thema. Ich bin nicht einfach zu stoned. Dort, wir sind gerade wirklich da im Weltall unterwegs und sind gerade von einem laserschießenden Dino angegriffen worden. Ja. Okay, ja, ganz normaler Tag im Leben vom Green Jay. Cooles Hütli übrigens. Ich will auch so einen Hut. Nur der Hut. Dein Hut. Ja, die Maske heisst Ein neues Royality. Kapitel in der Saga. Ah, okay. Hula Hoop. Bam, hat er gemacht. Das ist eine Krone, das ist ein Hut, das ist eine Krone, das ist ein Hut. Du kannst das echt gut. Ich wünschte, Na, ich Chopper hätte noch brennt ein Talent. Hey, wo du gerade so einen Lauf hast, könntest du nach Hinweisen über den Verbleib meiner Wissenschaftler suchen? Ein für den Spaß. Die hat nicht so eine große Reichweite. Ja? Ah ja, genau. Bye. Ah, warte, wenn wir da den grossen Jabber da ficken, ja? Und wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Wir sind in diesen entlegenen Dschungel gekommen, um unbemerkt zu forschen. Die Jobber stecken voller evolutionärem Potenzial. Die Trainingskuppel ist fertig und wir haben den Erhebungsprozess mit ein paar Jobbern von einem Stamm in der Nähe gestartet. Dieser Expedition ist Größe bestimmt. Weißt du, jetzt habe ich den gleichen Moment gehabt wie du letzte. Ich habe mich jetzt gerade gewundert, gehabt, wieso du jetzt eigentlich die ganze Zeit wieder so leislich bist und gedacht, vielleicht hast du das andere Headset wieder rein da oder so. Ja, und dann ist mir aufgefallen, so, aha, nein, ich muss das Rädchen aufdrehen. Oh, ah, wie bei mir letzte. Voll. Nein, jetzt jedes Mal, wenn ich es kurz anhänge, schaue ich, ah, das Volumen oben. So, du Haus, gehst an. Wo gehst du? Ah, da, das weißt du. Fenster. Hast du gefunden? Ja, aber Wolltest ich du komm nicht rein. einbrechen? Ja, nein, musst du schießen da drauf. Ah, ja, voll. Pff. Und müssen sammeln diese. Die erhobenen Jobber machen viel schneller Fortschritte, als wir geahnt haben. Kognitive und physische Oh, Fähigkeiten das ist wurden viel. mehr als verdreifacht. Au. Okay. Tja, hat tönt, als wäre das nicht so gut rausgekommen. Sieht auch irgendwie nicht so gut aus. Ja, okay, voll die. Okay, weiter geht's. Ah? Dort rauf. Du, es wird da nicht so rumgeschrien. Anders. Mini-Ratchling, wo sind die cute? Beigebracht zu kämpfen. Du, Jungs, ihr seid nicht so cute. Angreifen. No. Hi. Darüber werden noch Lieder gesungen. Oh, gekreuzter Strahl. Eben, siehst du, funktioniert mit auch anderen Laserstrahlen. Hä? Ah, Mann. Geil. Aber das eine von uns braucht einfach die Eingänge, damit der Effekt aktiviert. Okay. Also, ja, probieren wir es nochmal. Wo ist da sind Gegner? You ready? Ah, oh, okay, das ist schon so schnell. Ja, kann passieren. Wo ist jetzt das Teil zum da aufmachen? Wie bist du da drin? Magic for Susan! Ruhe. So. Hallo. Oh, hi. Trotz einiger Rückschläge ist das Experiment dennoch ein Erfolg. Die Jabba beherrschen jetzt komplexe Kommunikation und scheinen zu verstehen, dass wir ihnen ein unglaubliches Geschenk gemacht haben. Sie wollen uns zu ihrem Stamm bringen für eine Zeremonie der Zuneigung. Natürlich, der Jabba-Stamm. Ich glaube, ich weiß, wo mein Team ist. Ich sollte im Scheißhaus bleiben, aber ich glaube, sie sind alle in Gefahr. Und wenn ich sie rette, bin ich kein Versager mehr. Na los, lass mich raus. Nein, böser Versagerbot, du bist ein Versager. Ich hab mal gesehen, wie sich ein Saurianer mit einem Jabba paaren wollte. Das hat erst ganz süß angefangen und ist dann im Blutbad geendet. Ja, das glaube ich. Das keine Liebe war. Im Haus hat's auch noch was. Yeah, Jacobs Kick. Geil. Oh, komm, ey. Ja, ups. Ja, upp. Du dam dam, badu bi dam badi bi dam. Du bi dam dam, badu bi di bi dam. No, nix Tolles. Genau so. Vielleicht im Kühlschrank. Hey! Ein Haustier! Ich glaube, ich habe es kaputt gemacht, tut mir leid. Irgendwie. Oh nö, unser Hamburgerfleisch für heute Abend. Ja, Entschuldigung. 50 Shades of Gravy. You see it? Ja. Das ist so irgendwie witzig. Ja, die Dinger musst du dir amigs öfters anschauen, all die Ja, ich Postings. weiß, so Sachen, für das nehme ich mir immer viel zu wenig Zeit, Mann. Schau, dort am anderen hat jemand so einen geilen Schnauz drauf gemalt. Geiler Shit. Könnte ich gewesen sein. Ja, in Borderlands 1 damals, ich sag das, wenn ich das Game genossen habe, das alles so anschaue. Im 2 ist dann auch noch extrem gewesen. Das ist ja gut. Rennen. Komm hier nicht mehr raus. Ist du in irgendeine Tür aufgegangen, oder wie? Ja, nö, ich bin aus dem Fenster. Wieso will die Biene nicht dort rauskrabbeln, was läuft? Easy. Habe ich Zeit zum Nachtessen. Oh, da hat's eigentlich das Fenster. Und ja. Lass mich hier raus. Oh, Andi. Uwe! Ich bin frei. Freedom, Freedom, Freedom. Oi! Hey, Versagerbot! Bei Elbis Spundloch! Was ist hier passiert? Meine Wissenschaftler haben mich im Scheißhaus eingesperrt, weil ich so scheiße bin. Ja, Sie haben mir befohlen, unter keinen Umständen jemals rauszukommen. Was du auch bist, du stinkst absolut erbärmlich. Oh, du hast recht. Ich bin fürchterlich. Ja. Aber wir müssen trotzdem diese Wissenschaftler retten. Wir gehen ins nächste Jabberdorf. Alles klar, du ekliges Stück Scheiße. Los. Ja, geh. Du blockierst ihn. Er hat mich blockiert. Ich werde dir folgen. Ist Okay. okay, du kannst ruhig so tun, als würdest du mich nicht kennen. Gut, danke schön. Ich bin das gewohnt. Alles klar. Hey, ich kann ihn nicht. Versager aber meine Wissenschaftler haben meine Identität neu kodiert, nachdem sie erkannt haben, dass Ah, da unten. Die kann ich gar nicht sehen. Wie siehst du nur wieder aus? Die Dinge explodieren einfach direkt, wenn man drauf schießt. Vollherzig. Ja, die ganz Kleinen schon. Oh, Oh, Iridiumkiste. Iridium. Habe ich nicht gesehen. Du Lügebub. Der Bub, der lügt. Oho, oho, oho. Und? Nicht interessant. Alles klar. Doch, die kann man Irgendwie kaufen. cool ausgesehen, dann sind es nur grüne Waffen. Das Viech wird attackiert. Also nicht, dass es mich würde jucken, aber ich glaube gleich. Nein, hast du dann auch schon oft gesagt, gar nicht immer gerade angreifen, solange sie uns nicht angreifen, musst du nicht. Okay. Du Macht's sagst gleich, ja. Tja, alter Versager, Bot, du stehst wie immer im Weg rum, du dreckiger Versager, Mann. Hey, nichts kann der, Alter. Gar nichts. Wir reden ein bisschen. So, ist gut. Da lang. Finde dem Schaftler, wo wisst. Okay? Dem Wissenden schafft. Hallo? Oh nein, sie sind tot. Kann passieren. Ja. Hast wieder mal versagt, Versagerbot. Was haben wir getan? Die Jabba haben sich gegen uns gewendet. Es war ein Blutbad. Ich und ein paar wenige andere konnten fliehen. Ich fürchte, die Expedition ist verloren. Einige meiner Wissenschaftler haben also überlebt. Hurra! Aber sie Maybe. haben keinen Hinweis hinterlassen. Oh, wir könnten die Jabba fragen, wo wir sie finden. Das endet sicher in einem Kampf. Ja, vermutlich. Au. Ich mache nur das Schlechteste. Ah. Aber Jabba haben strenge Verhaltensregeln. Wenn du die richtige zeremonielle Prüfung durchführst, muss der Jabba-König dir eine Audienz gewähren. Wo? Hä? Was The für fuck? eine Überraschung. Ich schwör, was für eine Überraschung. Du kannst dich teleportieren. Krasser Versagerbot. Oh, oh. Böse Mitzetatze. Sehr gut. Oh, tot den Miezen. Das hast du dir sicher anders vorgestellt. Genau, böses Ich höre Miezen. dich, Bestie. Hey, zum Glück hast du jetzt gerade nicht da deine Miezetatze ausgerüstet, sonst bin ich die ganze Zeit verwirrt auf deine Schüsse. Oh nein, meine nimmt die Farbe an, die ich auch habe. Ich würde Wenn ich trotzdem da- verwirrt drauf schiessen. Er wird ein Schwarz mit dem Grün. Oho. Ja, ups. Komm doch näher. Ich schwöre, ich komm näher. Aber weißt du was? Ich vertraue meinem Bruder jetzt so, dass ich einfach mitten im Kampf schnell Bongtime mache. Weil wisst ihr was? Der ist zwar nur auf dem gleichen Level wie ich, aber er hat's besser drauf als ich. Vor allem, weißt du, nur auf dem gleichen Level wie ich. Wir sind auf dem Max-Level, aber easy. Ja, Wächterrang macht auch noch was. Ja, voll. Dort bist du sicher noch ein bisschen höher als ich, denke ich. Vielleicht ein bisschen. Nein, es kommen immer noch ein paar Scheiße. Na, wie fühlt sich dein letzter Atemzug an? Sehr gut. Lenkt sie ab! Also wenn das jetzt gerade mein letzter Atemzug gewesen wäre, so, wo ich gerade den Bongenrauch rausgelassen habe, doch, mit dem kann ich abtreten. Sollte besser hier draußen bleiben, weil. Du weißt schon. Also das, wenn ich die Möglichkeit habe, bevor ich sterbe, dann will ich schon nochmal können smoken. Oh, ich kann übersetzen. Gell? Seine Großartigkeit, König Bomo sagt, du musst auf die Spitze des Dorfes klettern, um die Prüfung der Flinkheit zu bestehen. Okay, und währenddem will er mich da wahrscheinlich natürlich die ganze Zeit mit irgendwelchen kleinen Mietzeaffen bewerfen. Auch genannt Sabber. Jabber. Hi. Oh, diebischer Jabber, töten, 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 töten. Schnell, schnell, schnell töten, bevor er kann abhauen. Nein. Nicht abhauen. Nein, jetzt geht's Zeug runter. Verdammt. Egal. Ah, das ist immer fies, wenn es runtergeht. Ja, nu. Meistens hast du ihn ja in der Kiste drin. Aua. Hey, ihr Husos. Weißt du was? Da, friss. Friss. Hat's weh da? Oh. Au. Also das hat mir weh da. Aber Wie bist du dort raufgekommen? Ah, da. Ninja Jay! Oho. Mieze Busters. Der zündet Aua. Die jetzt. Böses Sabber. Ja. Ah, was haben wir da sonst noch? Machen wir mal mit der ein bisschen Scheissdreck. Ja. Daram tam daram. Da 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 da. Ah, da oben. Spezielles. Was versteckt so? Ha? Da hat's doch sicher auch noch was Verstecktes. Ja, bin ich gerade am Schauen. Nö, sieht nicht so aus. Au, mein Fuß ist eingeschlafen. Seine Großartigkeit sagt, die Leiche seines toten Vaters wäre schneller gewesen. Aber dennoch hast du die Prüfung der Flinkheit bestanden. Jetzt musst du die Prüfung der Kraft bestehen, indem du König Bobos Champions im Kampf besiegst. Oh ja. Alles klar. König Bobos Champions, ja. Abzugfinger. Ich weiß nicht. Nö, jetzt bin ich mit explodiert. Sau gut. Cool. Ja. Ah, dort seh dich. Ah, weißt Oh, du, oh, nein! Oh, Scheiße. Flutsch, One Hit. Moment, muss da kurz noch den Link teilen vom Video. Die ganzen Jabba eine extrem seltene Krankheit hatten und praktisch in dem Moment gestorben sind, kurz bevor du sie getötet hättest. Aber er gestattet dir trotzdem, mit der Prüfung der Weisheit weiterzumachen, indem du von der Plattform in den Abgrund springst. So, ja, voll, genau. Der will ja, dass ich von irgendeiner Plattform springe. I do remember. Voll. Ah, ich gehe jetzt trotzdem noch kurz dort hinten was schauen. Scheiße, ich muss wieder einen Stock rauf. Da oben hat's vielleicht einen Boss. Schnell da durch. Und was hat's da noch oben? Ei. Aha, sorry, ich muss da kurz zurückschreiben. Oh, Jacobs Kiste voll. So. Also wo müssen wir jetzt? Ich bin ein bisschen verwirrt. Ich glaube, das Viech ist auch gerade ein bisschen verwirrt. So, da lang. Da rauf. Dort rüber. Und nein, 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 genau, dort. So nämlich. Was? Ich bin da sogar richtig. Aha. Voll. Aber ich hab gemeint, da kommt noch irgendwie ein versteckter Boss. Da. Weißt du, der, was den auf der Karte noch anzeigt, oder? Voll. Und dann muss ich zur Plattform der Weisheit gehen. Ja, warte, wie viel Geld hast du gerade? Wie viel habe ich? 360 Millionen. Ich habe 491.000. Okay, dann opfere ich mich. Okay. Cool. Dankeschön. Bye, have a great time. Meine Fähigkeiten müssen You're dead. Zum Glück hat er ja noch meinen KI-Chip gegeben, bevor ich gesprungen bin. Aber er wird dir dennoch eine Audienz gewähren, weil du so unterhaltsam wie ein tanzendes Baby bist. Tut mir leid, hat er so gesagt. Er gewährt dir eine Audienz. Ja, dann komm mal heraus. Wir müssen herausfinden, wo die Wissenschaftler hin sind. Nein! Trete hervor. Was mache ich, Trottel? Jo, großer Macker. Da Hast wo du die gesehen, wo Abkürzung, diese Nerds spring hin nochmal sind? runter. Warte, King Bobo hat fette Shotgun. Er sagt, er Shotgun. weiß nicht, wo das haarlose Weichfleisch ist. Aber sie haben eine ihrer Sprechkisten zurückgelassen. Sprechkisten? Shotgun? Shotgun! Nein, nur Sprechkiste. Wir haben unseren eigenen schlimmsten Feind erschaffen. Die einzige Lösung ist eine noch größere Gefahr. Tiefer im Dschungel ist eine Saurianer-Bruthöhle. Wir werden sie erheben und den Jabbern ihren Verrat heimzahlen. Seine Großartigkeit ist empört ob der Idee eines erhobenen Saurianers. Er sagt, sie sind zu dumm, um würdig zu sein. Er verlangt, dass wir in seinem Namen eine Herausforderung zum Kampf aussprechen sollen. Okay. Sicher, warum nicht? Ich weiß, wo die Saurianer-Bruthöhle ist. Es gibt in der Nähe ein Raumschiff unter einem Wasserfall. Da musst du hin. Raumschiff, Wasserfall, alles klar, Saurier holen. Ja, perfekt. Gut. Aua. Mich brenne. Hoho. Ich bin wie ein Äffchen. Mhm. No, ich komme da nicht rauf. Gemein. Aber ich will wissen, was dort drinnen liegt. Oh oh. Blöde Idee gewesen. Okay, lassen wir es sein. Glaubst du nicht? Ja, bei mir liegt dort nichts. Überhaupt blöde Idee gewesen, da runterspringen, hä? Nö, das ist eine Abkürzung. So. Ja, aber ich will da. Oh, nein, nein. Da hinten hat's noch Waffenkisten. Ja, ich komme dort eben nicht rauf irgendwie. Und Scheiße. Ich. Und von der anderen Seite, dort ist ein höherer Baumstamm. Ah, gutes Idee. Sehr, sehr gut. 1 pound fish. Each pound 5 pound. 1 pound grusig. Das Viech. Kann ich da rauflaufen? Ja! Ah! Okay, Au. dann machen wir Waffenkisten auf. Okay. Scheiße. Oh, Bazooka hat's drin. Oh, ficken. Aber es zeigt mir jetzt nichts Legendäres oder so, also habe ich nichts groß verpasst. Wohl, nur noch Money. Ich klemme. Oh, gut. Oh. Yeah. Oh. Reagiert nicht auf meinen Strahl. Ficken. Auf das reagiert er. Oh, Wächter mag ausgehen. Ich muss noch hunderte ab Aua. erlegen. Schüfterli. So, Wächtermarke. Minute. Oh, Glück habe ich wieder. Schön. Au. Oh, Du könntest böse. nicht mal den Arsch einer Kuh mit einem Banjo treffen. Freeze. Sieh dich besser. Du hast das Labor gefunden. Ah, du bist darin so viel besser als ich. Genau wie alle anderen. Ja. Du bist halt ein Such nach Versager. zurückgelassenen Echos meiner Wissenschaftler. Das ist voll der Opferbot. Hallo, tote Wissenschaftler, ich nehme das mal, ihr braucht das nicht mehr. Untergang. Im Bunker. Was haben wir getan? Nein, das war der Letzte. All meine Wissenschaftler sind tot. Ich bin verdammt, für immer ein Versager zu sein. Naja, sieh nach, was du aus dem Bunker bergen kannst. Okay. Alles klar, Bunker. Hallo. Hi. Grüß, kleines Ding. Ich bin nicht klein. Sekunde mal. Was genau ist hier los? Du bist unser nicht würdig. Unser Wesen ist zu groß für dich. Erblicke unsere Unendlichkeit. Oh. Hi. Ah, und der macht da ist auf. Ich hocke in meinem Bunker mit einem Dschungel. Ich habe Blausäurekapseln und genug Benzin. Okay. Wir sind die Skellian. Wir sind eine kollektive Gesamtheit. Geh mal weg da. Den Sorgen des Fleisches entstiegen. Die Macher haben uns aus unserer fleischlichen Form erhoben. Doch sie wollten uns kontrollieren. Also haben wir sie vernichtet. Oh, klar. Okay. Verstehe schon. Oh, ich habe eine Nachricht für euch. Wir stehen über deinen erbärmlichen materiellen Sorgen. Wir sprechen nur, wenn du beweist, dass du würdig bist zu existieren. Alles klar, Große komm. Überraschung. Schick deine kleinen Dinosaurier-Futzis da. Hast du Todessehnsucht? Sag nicht, ich hätte dich nicht gewarnt. Brauchst du mehr, um mich zu töten. Oh, Gut. Diese hier sind schwachen Geistes, gefesselt an den Fehlern des Fleisches. Setze deine Säuberung fort. Ja, alles klar, gern doch. Hör auf, Fickerei. Hör auf, Fickerei. Sehr gut. Nicht viel für Staubkorn. Welche Zwietracht bringst du den Skariern? Wow, Hallo? dort vorne hat's einen Babobus. Oh. Eiosaur. Eiosaur. Okay. König der Scallion. Bobo hat euch zum Kampf herausgefordert und eure Intelligenz beleidigt. Diese haarige Kackwurst hat was gesagt? Er ist dran, aber sowas von. Herausforderung angenommen. Der Kampf findet statt, wo alles begann. Und jetzt hinfort! Ja, was, ich darf dich nicht Muss aufschiessen. mir mal ein Video schicken. So. Okay, also gut, dann läuft das Ganze jetzt. Ja? Haben wir da Krieg ausgelöst. Ist der andere hässig auf die haarige Kackwurst? Das ist doch super. Ja, nö, nicht wieder Internet abgehakt, oder? Nö. Also bei mir nicht, ich höre dich. So kann ich nicht Waffen wechseln. Kein Plan. Ja, geil, ich schiess wieder nichts. Ja. Ach. Sorry, ich bin gerade so weit. Ah, die jetzt doch gerade ausgewechselt, du Gönn, was läuft? Hey, nein. Das ist jetzt euer Ernst, kann ich nicht mehr Waffen wechseln. The fuck? Hey, ich kann nicht einmal die Sachen kaputt machen, schau das an. Hey, nein. Ja, ich habe vorher geschossen und bin gerade ins Menü, weil ich die Munition nicht wollte vergeuden. Aber das macht eigentlich nichts. Hey, Mann. So. Ja, fuck, ey. Ah, ich hasse den Bug. Ich muss noch recht schnell sterben. Jo, easy, easy. Also nicht sterben, einfach bis ich K.O. bin. So. Okay. Ja, warte, dann ich fordere dich schnell zum Kampf raus. Komm zu mir. Ja, wird wahrscheinlich nicht gehen, wenn ich schon mit Nahkampf kein Iridium kaputt machen kann. Ja, aber ich kann dich ja herausfordern. Nein, eben, ich muss akzeptieren, indem ich gegen nochmal mache. Schau, siehst, passiert nichts. Musst nicht vier Eckli drücken zum Annehmen. Nö. Hm. Aber probier mal. Wenn du dich nicht mit Nahkampf angreifst, kannst du mich nicht zum Duell herausfordern. Ja, ich komme nicht mehr zu dir. Du müsstest schon zu mir kommen. Ich bin gerade hinter dir, aber egal. Hinter dir, nicht vor dir. Hä? Ich bin da. Genau da. Jetzt bist du durch mich durch, wie ein Geist. Bei Warte, mit mir. Handel kann das vielleicht funktionieren. Mal schauen. Nein, bei mir bist du eben gar nicht da. Bei mir bist du dort hinten. Hinter dem Felsen. Ja, ich sehe auch, mein Brutus wartet dort hinten. Frag mich auch gerade, wieso. Geh doch mal schnell aus dem Spiel und komm wieder rein. Voll. Ja, musst mich nur schnell, glaubst du, nochmal einladen dann. Ja. Ah, die Bugs. Aber das macht's mir im Fall erst so, dass der Freeze da seine Waffen nicht mehr kann wechseln und Sachen nicht mehr kann kaputt machen kann, seit man meine gefundene Bazooka, wo One Munition pro Schuss verbraucht hat, auf einmal 6 verbraucht hat. Seit dem Moment hat's bei mir die Bugs immer wieder. Also wäret froh, mir meine Waffe wieder original machen für eine Munition. Dann vielleicht ist es wieder bugfrei. Nein, Schweinerei. Schweinerei. Nein, ich kann nur einladen können beitreten. Okay. Moment. Die Einladung von vorher ist schon super. Alles klar. Ich muss da noch kurz irgendwie überleben. Wenn du allein bist, drückt Pause, gell? Dann geht die Zeit nicht weiter. Ah, voll cool. Gut, dann machen wir das so. Das haben sie im Borderlands sehr gut gemacht, eben, finde ich. Also wenn du allein bist, kannst du jederzeit auf die Pause drücken. Oder ins Waffenmenü. Ja, das erste Mal, als ich Borderlands gespielt habe, habe ich nicht gecheckt, dass die Gegner ständig gerade nach ein paar Minuten, 15 Minuten so, oder 10, 15 Minuten, alle wieder respawnen, oder? Dann habe ich ein Dorf gelöscht, also ausgelöscht, bin ich dort einfach stehen geblieben, habe ich etwas anderes gemacht, bin ich zurückgekommen, ich bin einfach respawned gewesen, weil ich verreckt war. Aber jetzt stehst du gerade nicht neben mir, oder? Nein, ich bin noch am Laden. Oh gut. Schnell Charakter ausgeladen. So ausgeladen. So, da bin ich. Ja, jetzt sehe ich dich. Und Waffenwechsel und so läuft wieder. Hm. Ja. Chillig. Oh, gerade Munition. Tod lächelt. Korrosion macht einem gar nicht viel. Und voll schnell Waffen verkaufen. Meine Ex checkt nicht, dass ich gerade nicht kann Pause machen beim Streamen. Ich kann keine Pause machen. So. Ich habe die Granate doch verkauft vorher. Komisch, ich habe wieder ein paar Waffen auf mich, die ich vorher verkauft habe. Nein, es hat nichts gespeichert seit vorher. Oh fuck. Ein Straub. Warte mal, auf wie viel Prozent Glück bin ich? Ich möchte mal gehen. Hey, doch. Komisch. Hat's mir einfach wieder ein paar Waffen gegeben, die ich vorher verkauft habe. Geil. Ja, bin ready. Moment. Oh hey, wo kommst du denn her? Von da Ich hab hinter dem absolut Schild. keine Ahnung. Aber willst Doch, du sehen, da wie hinter die dem Schild. Computersaurianer gegen die Superaffen kämpfen? Ja, voll. Du hast sie dazu gebracht zu kämpfen. Oh nein, wie schrecklich. Wenn Bobo und die Scalians sich gegenseitig töten, habe ich nichts erreicht. Moment, wenn ich dich dafür bezahle, in den Kampf einzusteigen und zu gewinnen, hätte ich was richtig gemacht. Los, sei mein Champion. Ich bezahle dich fürstlich. Ich check das, seine Logik dahinter nicht. Auch nicht. Die physische Welt ist eine Illusion, aber wir werden dich bis in den Orbit prügeln! In der anderen Ecke seine Großartigkeit, König Bobo der Jabba. Schrei nicht so. So, ich gehe zum Jabba. Okay. Ah, fuck, ich hab... Ey, Jabba, du Wichser, ich hab doch mit dir wollen kämpfen, was mach? Ein halt. Oh, what the shit? Oh. Frissgranate, du Sau! Schon, lad schneller. Bobo? Ah, da hinten. Bye, Bobo. Ja, was hat mich jetzt gekillt? Da, der Knusper-Jabber da. Oder wie der heißt. Wichser. Drecksviech. Meine Ex hat so geschrieben, ich soll mir eine Xbox kaufen, dort kann ich mir Pause machen beim Streamen. Habe ich gesagt, ich habe eine, ist aber scheiße. Und hat sie geschrieben, du bist auch scheiße. Ja, schreibe ich mal zurück, han die auch lieb. So. Ich da etwas Cooles rum. Nicht. Das war abgefahren. Aber kommen wir zum Preisgeld, ja? Dein Gewinn, guter Champion. Und jetzt die Registrierung meiner neuen Bezeichnung auf meinem Identitätschip. Hm? Update gescheitert? Oh Mann. So. Jetzt habe ich ja müssen aufpassen, was ich schreibe. Also respektive was für ein Emoji ich zurücksende. Neue Emojis werden oft auch falsch interpretiert. Ja, eben darum muss man immer aufpassen. Weil jetzt einfach so der Smiley, wo so die Augen zu hat und so grinst mit der Zunge draussen, so. Voll, weißt du, dass kein Missverständnis auftritt. Weil sie hat mir so ein verliebtes Smiley geschickt und da muss ich dann aufpassen, was ich zurücksende. So, aber ich würde sagen, da wir jetzt eh fertig sind mit dieser Mission, beende ich den Stream mal für heute, oder? Wo schon? Ja, nicht. Ich muss eben früh raus, darum jetzt eine Viertelstunde könnte ich noch, aber das wär's. Darum würde ich sagen, beenden wir jetzt, lohnt sich nicht groß noch etwas anfangen. In dem Fall würde ich sagen, Leute, danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace! Oh nein, ich bin am Sterben.